Wollen wir also mit der Aufnahme starten? Ja. Müsste es eigentlich. Ja, gut. Ja, sagen wir jetzt Trash Game oder einfach ein Spiel für zwischendurch? Naja, also sagen wir jetzt einfach mal kurz zu Ehren von Paui, bevor er mit dem Flugzeug abstürzt, werden wir spielen für ihn jetzt hier Golfet. Golfet, ja. Golfet. Okay, willst du anfangen? Kann man machen, ja. Mal schnell eins erstellen, Einzelspielen. Nicht verwundern, es ist eins, also wir machen ja Play Together Funktion. Wieso die Coop? Ja, ich glaube, wenn ich jetzt da mehr Spiele würde machen, dann müsste ich, ist es ein Lobby für online. Ah, okay. Ah, du hast ja nicht, deshalb machen wir jetzt nur Einzelspieler. Was haben wir da Freude dran? Grasland gut gesehen oder was etwas anderes? Also, weiß ich, kenn's ja noch nicht. Aber ich glaube, so ist schon etwas Standard mal, Okay, wie meinst du? Ja. Denke ich mal. Dann haben wir das da gemacht und was du eingeben? Oh, kann eingeben? Ich mache nie. Captain Cool. Oder cool so was. Ja, hier ist euer Captain Cool, Leute. Nee, doch nicht? Oh. Ich dachte schon, ich dürfte schon ein bisschen Freude haben. Ja, Okay, wie wär's denn einfach mit, ja. Kurz und knackig Paui. Ach, das wird so, das ist zu offensichtlich. Fatzki und Paui. Edgar, oder was? Nein. IWAP. IWAP? Weißt Ah, Paui. du, weißt, ja, Paul rückwärts gesprochen. Okay, gut. Für alle miese Peter hier, hier ist wieder euer Paui als Player 2 und als Player 1 haben wir hier Fatzki, das bin ich, der da, der in die Kamera winkt. Also bei Ah, mir zumindest. Ja, bei mir nicht. Ich mache immer noch ohne Facecam. Doch Vielleicht besser so. Ja, ich glaube, wenn Sie den Hintergrund hier sehen würden, wie alles jetzt im Chaos versinkt. Ach du meine Güte, ist doch die ganze Wäsche, wo ich noch bügeln muss. Achtung, ich bewege die Maus ganz komisch. Ich glaube, Zeitlimit kann man mal ein bisschen offen stellen. Wir haben ja nicht unbedingt. Also pro Schlag gerechnet? Ja, Oder wie ist das mit das ist Zeitlimit? bei uns ja nicht so wichtig. Tickrate weiß ich jetzt nicht genau. Wollen wir die Kollision drin haben? Pff. Jo, wenn du meinst, sonst können wir auch alle rauslassen. Ich vertraue mehr, aber ich weiß nicht, ob ich dir vertraue. Also ich vertraue mir sicher selber, bei dir? Also so wie vorher, wenn ich jetzt wo wir es getestet haben, vor dem Loch hocke und du mich schön noch rein. Ich find, es braucht es schon. Ja, besonders da ich dich ja sozusagen kurz vor dem Loch weggeschossen habe. Genau. Jedenfalls noch zu sagen, wir haben jetzt Play Together, wir teilen eine Maus. Das ist ein bisschen blöd, aber Ja, ich bewege sie übrigens, hallo. Muss man halt die Pföte wegnehmen von der Maus, wenn der eine dran ist. Beim Start. Ja, kann man starten, aber einfach Faski. Lass Ski, ja, die Maus los. Lass Ski. Das wäre ich, Fatzki. Ach du Ja, Heilige. Okay, gut. Erstes Loch. Ah, und es ist mitten in der schönen Natur. Ah, oh, Gott, Der Hole in One. Oh, Frechheit. Absolute Frechheit, das kann ich doch nicht überbieten. Ich kann es nur unterbieten. Hey, das kann ich nur unterbieten, weil ich zu lang mit dem Schlagtechnik hier nicht ganz so vertraut bin. Naja, aber so ist es hier nur aus Plausch. Wir spielen hier nicht um echtes Geld. Oder, Faski? Hinter der Kamera dann. Ah, das Ah, das berühmte zweite Loch. Okay, lass los. Ich hab die Maus nicht in der Hand. Kannst ruhig einputten. Nein. Mist. Ja, ja, nein. Ah. Okay, gut. Die Bahn ist frei für mich. Oh. Was denkt die Leute? Schaffe ich das beim dritten oder vierten Schlag? Oder erst Also beim jetzt, 50. jetzt kannst du ausgleichen und bei alle Hole in One machen. Wer wird das schaffen? Sicher nicht. Oh. Ah. Aber, Mist, Mist, Mist. Aber eine Guard hätte man gemacht. Na, da muss ich fast die Bande spielen. Ey. Ja, durch die Mitte, durch die Gott, Lücke, nee. oh, Nein, Gott, nee. links um die Kante, aber einfach aufpassen. Ah, oh. Nein. Schiebung, Schiebung! Kann ich eigentlich noch durch den Boden glitschen? Hey, das ist auch eine hübsche Ansicht, findest du nicht? Ja. Ein bisschen den Himmel anschauen. Also für andere Maps, glaub, oh, ich habe jetzt schon wieder die Tasten vergessen. Ich glaube, V kannst du dir die Bahn go anschauen. Oder auf der Tastatur. Ah, kann man das wirklich? Mach mal. Ich glaube, V. Nein. Oder? Ist das das gewesen? Ja, genau. Jetzt kann ich da rumfliegen. Mir wird's kotzübel. Mir nicht. Da kannst du schauen, aha. Oh, Ah, okay. oh. Ich weiß jetzt, was das Problem ist hier. Oh je. Das heisst, ich könnte auch hier durchspielen zum Beispiel. Ja, die Sicherheitsvariante. Oder Risiko geradeaus. Aber nicht so kräftig. Oh, Ui, nein! Platsch. Platsch. Ja. Da ging eine baden. Und das ist sicher nicht die Isolde, sondern der Faski. Ich kann Okay. nicht schwimmen. Ah, jetzt muss ich Paui das nachziehen. Oh. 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 Ja, und auch ins Wasser. Schiebung! Das Spiel ist manipuliert. Hey. Du hast die Maus berührt, Faski. Gib's zu. Ah, schon wieder zu fest. Zu fest oder ein bisschen zu rechts? Ja. Ja, Okay, wie du viel, auf die wie viel- Maus berührt hast. Bei mir sehen sie in der Kamera, dass ich sie nicht berühre. Mit den Füßen. Nein. Oh, der kommt gut. Ja. Ein Birdie! Ja, ich glaube, einmal gehen wir noch gerade aus und dann würde ich sagen. Aber es gibt keine Strafschläge für dich? Ah, schon wieder. Ich glaube, aber eine bestimmte. Wenn ich es jetzt nicht geschafft habe, dann schon, glaube ich. Ah, Oh. stimmt. Okay, dann gehst du also jetzt an den Weg lang. Zum auch mal zeigen. Ah. Aber Ja. die Kamerawinkel, wenn das so schnell geht, die Kugel, das geht ja ein bisschen auf die Augen. Okay, aber nicht allzu kräftig jetzt zu schlagen, weil da kommt ja schon die gleich um die Kurve. Eieiei, Ah, gut. Jetzt. Ja, komm jetzt. Ah, Ah, hast du ein Schwein gehabt, dass das das Ding noch hochgehoben hat. ah, das bin ja wieder ich. Ja, du fängst immer an. Und das ist jetzt einfach die Kugel. Oh. Was ist das denn hier? Ist das Also eigentlich ein jetzt Witz? auch wieder zum Anschauen. Eigentlich nur dahinter. Eigentlich. Ja. Ja. Ah, ich hoffe, die Ranke hat keine Kollision. Das ist dann Gute das Problem. Frage. Ein bisschen stärker als ich. Ja, aber nicht so stark. Okay, das ist nicht unmöglich, aber Oh, ich das sehe Ding, das nichts. Ich sehe nichts. Okay, scheint kein Ah, hast du Schwein gehabt. Aber ich sehe nichts. Siehst du das? Ich habe einen Ja, Balken. du, Ein Balken. das zeigt einfach, du Pfosten. Was, Pfosten? Du Pfosten. Ist mir voll Latte, du, hä? Aber Ausgleich. Oh. Jetzt auch Okay, wieder es geht nach schon. oben. Oh, entweder mit Mitte Oh, und dann so, es geht oder es geht dann wieder zurück. Na Ey, toll. geht also Kreisverkehr. Also egal in welche Richtung. Also ich finde das jetzt mal gar nicht schlecht, wenn so mal in real. Hey, Fassi. Was hast du wollen erzählen? Wenn es sowas in real life geben würde. Aber wie macht man das jetzt am besten? Ja, das musst du mehrere Schläge oder so wirklich Ja, rechts weil Wand ab wenn ich oder zu so. kräftig schlage, passiert das Gleiche wie dir. Oder mehrere Schläge. Es ist nicht ganz ausgeleitet, dass immer Hole in One, glaub, möglich ist, aber. Wir sind fast gleich weit. Oh, Platsch. Oh, schon, oh, fast, fast. Schon Hey, das nächste. du bist gerade beim vorigen Loch. Wieder beim vorigen Loch. Also wenn beim Oh. Ausgangspunkt was starten, müsstest du jetzt R drücken, glaube ich. Bin aber jetzt nicht ganz sicher. Halt, ich hätte doch gar nicht schlagen wollen. Wieso habe ich jetzt das gemacht? Ich weiß nicht. Hey, da darfst du ja kaum etwas geben. Eben, das ist das Problem. Oder so. Ja. Ah, ich bin oben! Erste Etage oben! Hurra! Und weh, du knallst mich hier ab, du. Du machst das mit Absicht. Hey! Okay, weiter geht's, Leute. Aber wenn du jetzt aber rollst, dann bist du wieder am Start. Vielleicht. Mit Pech. Egal in welche Richtung, ja, das stimmt. Roll, roll, roll. Ich bleib oben. Ich bleib oben. Danach habe ich die Schwierigkeit, dass ich nicht zu stark schlagen darf, sonst roll ich wieder runter. Ja, so wie ich jetzt. Nein. Oh. Also ich glaube, du hast dich schon ein bisschen gebessert, Faski. Also irgendwo hat man die Übersicht, aber ich wüsste jetzt auch nicht mehr, welche Taste die Übersicht ist, wo mit dem Schuss, wie viele Schüsse wir gebraucht haben. Das zeigt, glaube ich, eh noch einmal an. Ja, auf jeden Fall stehst du beim Schlag Nummer 5. Hey, mach doch gar nichts! Du manipulierst. Oh, das bist du. Nee. Und da auch nicht zu fest, weil sonst bist Wehe. du wieder. Ah nein, doch nicht. Und wehe, Faski. Ich warn dich. Hatschu! Oh. Hat gewirkt, du. Aber ich bin kurz vor dem Loch. So, Ja, jetzt. endlich. Bravo! Er hat die erste Ebene genommen. Ja, das heißt noch nicht. Ah, Double Bogey. Na, ein bisschen rechts. Okay, gut. Stopp, stopp, stopp. Bin ich wieder dran? Nee, dafür Ach, fährt stimmt, ich habe eingelocht. Oh. Netter Schlag. Gibt es den auch in Männerstärke? Aber gut zentral. Ja. Den schaffst du schon noch locker. Oh, wenigstens geschafft. Das bin ich schon mal. Okay, Loch Nummer 6. Hey, das geht ja schon ganz schön schnell hier. Auch noch. Aha. Nur links und also eigentlich einfach. Eigentlich. Relativ. Aber ich glaube, du zielst falsch. Hey, bleib weg von meinem Ball. Okay, warte mal kurz. Ich brauche wahrscheinlich bald Baldrian. Mist. Auch falsch gezielt. Ein bisschen zu weit nach links. Ich dachte, du zielst falsch. Ja, aber Oder so richtig so. Kannst du ja auch. Gar nicht von. Ich wollte eigentlich von der Kante abstoßen, so dass es nach links rüber geht. Aber theoretisch liegt mein Ball. Nein. Mein Ball liegt jetzt ganz Ja, gut eigentlich hier. schon. Könnte. Darf einfach nicht zu fest schlagen. Und tschüss. Genau das passiert. Ich habe zu fest geschlagen. Eigentlich Hey. stand ich auch gar nicht so schlecht. Wenn Also nicht nur einer im Weg wäre. Oh. Oh! Schon die nächste Spannung gewesen. Aber es geht. Es geht bei mir auch. Aha, es geht noch leichter hoch. Okay. Oh, ja, hier geht es auch ganz leicht nach oben. Auf jeden Fall, ich freue mich jetzt schon wirklich auf die Reise. Zum Mittelpunkt der Erde. Auf den Flug. Ah. Der Flug wird eine Katastrophe. Ja, drin. Wie weit bist du mal geflogen, Faski? Nur London. Bis mal nach London. Was ist das? Looping hat es sowas? Nein, ja, also quasi. Ach so. Eigentlich nur hoch. Ach so, okay. Jetzt dachte ich schon, das wäre irgendwie jetzt plötzlich physikalisch ein Witz. Bei dem Spiel, es gibt ein paar Sachen, also, wo jetzt nicht ganz nur Minigolf ist, wie man es so kennt, aber nicht so mega. Das ist ui, ui, ui. Jawollo! Ja, ein Hole in One. Oh, scheiße. Jetzt muss ich das nachziehen? So, ja. Sowas kriege ich doch nie gebacken. Jo. Ich bin fast reingeplumpst, hast du gesehen? Ja, so, warte mal. Was war jetzt da? Nein. Nein. Ja. Okay, jetzt habe ich jetzt absolut keine Ahnung, wo das war nur muss. Dings, ups. Irgendeine Taste hätte man können den Spielstand anschauen, also Dings anschauen, ich weiß jetzt nicht. Okay, Licht runter. Ach du meine Güte, den Turm runter und dann da rein? Hm. Also Hole in One geht da glaube ich schon mal nicht. Das ist ja höchstens so mega gegen das Teil. Okay, wie gesagt, das Spiel ist jetzt nicht unbedingt darauf ausgelegt, dass es immer Hole in One gibt, vor allem bei den späteren Levels. Aber ist das bei dem noch gewesen, wo man sogar springende Ball hätte können machen? Ich weiß gar nicht. Mit der Leertaste können, je nachdem. Ich glaube nicht. Ja, einfach nicht zu fest. Bedenke, das ist eine Rampe. Ja, zu wenig, aber wenigstens über die eine. Ja, das kann ich übrigens, wahrscheinlich kann ich dich abknallen. Kannst. Würde ich nur nicht empfehlen. Ui. Upsala. Wie ist das mit dem Flug gewesen? Jetzt ist ein Abflug gemacht. Oh. Ja, oh, ja, oh. Da geht es rein. Oh. Ja, der kullert jetzt zurück. Aber nur bis zum ersten Hügel. Weiter geht's nicht. Und ja, der geht es auch rein. Ja. Danke, Ball. Ein Bogey. Mist. 1 plus. So. Ich also wir hier wieder im Kreisverkehr. Oh. Ah, man kann mit denn jetzt? Licht anmachen. Mit L. Die heilige Kugel hat gesprochen. Ich wollte eigentlich den Zwischenstand. Nein! Oh, okay, F darfst nicht drücken, weil dann ist der nächste dran. Okay. Okay, wie hast du gesagt? Ja. Dann mit dem Maus, mit dem Maus und oder mit WASD. Ah, nee, jetzt mit ja, WASD. Ich glaube gar nicht vorwärts. Mach mal WASD. Bin jetzt gar nicht sicher. Ah. Ja. Und Leertaste zum Beispiel auf. Oder so. Aha, okay, ich sehe das Problem. Das ist dann hier am Schluss. Ja, ähnlich wie vorher, oder? Ah, okay. Ja, wie komme ich jetzt wieder raus? Auch nur V. Okay. Ja. Komm schon, ein bisschen mehr rollen. Roll, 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 roll. Keep on rolling. Ah, ein bisschen zu schwach. Hätte ein bisschen mehr schlagen können. Ja, aber zu fest auch nicht, weil es speckt schon recht aus, oder? Ja, das Problem ist einfach nur, ich könnte es rein theoretisch aus der Position über die Luft drüber schießen. Vorsicht! Ah, ja. Oh, komm Physik. Aha, Könnte ja. rein theoretisch jetzt so rein. Ja, aber es hat links und rechts Wiese, gell? Musst du wissen. Nein, es hat einen Abgrund. Feigling! Wie bist du jetzt? Rollt meine Ah. Kugel nicht mehr? Doch, meine Kugel ist noch weiter gerollt. Hey! Hey, kann ich jetzt aber. Ups. Ah ja, eben, mit Leertaste kannst du offen. Ja, das ist Ah, das, okay. wie heißt. Kann ich jetzt hier abprallen? Muss ich fast, hä? Ich habe aufgepasst. Nicht zu stark schlagen. Nein, ich mach nur mal so. Okay, aber du wechselst jetzt mega komisch. Oder habe ich irgendetwas gedrückt, dass es. Nein! Hey, guck mal! Welche Kugel steht da im Weg? Aber das Gute ist, ich werde einfach dort wieder zurückgesetzt. Ja, also Ja, ich mir wird auch. jetzt wieder. Ah nein, was ich will. Hallo? Hey, genau zu dir an. Oh. Hallo. Ja, genau. Vorne dran. Ja, Danke. Mist, so bin ich kräftig. Denn der wärst du wieder runter. Weißt du das? Ja. Komm, das schaffst du jetzt aber auch. Nur wenn ich die Geschwindigkeit richtig einschätze. Ne, Anscheinend dies geht nein. nicht. Hat damit eben wirklich das Problem. Ah, Double Bogey, okay. Das dürfte ja eigentlich nur geradeaus sein, hä? Wie ich das sehe. Ja, Achtung. okay, doch mit. Kräftig, aber auch nicht zu. Ui. Ja, bedenk mal, am Schluss hat so einen Hügel beim Fahnenmast. Hast du gesehen? Okay, machen wir so. Ja, das wird jetzt so problematisch nachher, wenn ich es wieder gleich schlage. Oh, musst nur über mich fliegen. Jawohl, genau so. Und jetzt wird's wieder für mich blöd. Ja. Ja, zwar nein, das sollte eigentlich gut drüber kommen. Oh. Ja. Okay. Hey, das ist Schiebung! Schiebung! Machen wir so etwas aus. Der Ball war eindeutig draußen! Sachte. Oh, wow. Ja. Ein Igel! Oh, schön. Nein, warte, so. Da muss ich jetzt die Maus? Ups. Nein, nein, nein. Ah. Nein, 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 ja. Nein, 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 ja. Ei! Denk, Sei der Ball, sei der Ball. Ah, gut. Das ist der, SpongeBob hat wieder mal recht, hä? So, wieder schauen, was wir da haben. Aber ich glaube, wir haben nur 20 Minuten angegeben, oder wieder was? Aha. Ui. Könnte schon bald knapp werden, meinst du? Ja, ich glaube nicht. Das war nur Dings gewesen. Warte mal. Oh. Oh, ja. Ich denke, das soll so gedacht sein. Aber wie soll ich das jetzt nachher machen? Wenn ich das Gleiche mache? Ja, wenigstens Okay, gut. bist du nicht auf Weg. Hey, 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 hey. Nein, jetzt kann ich wahrscheinlich genau nicht mal offen. Ja. Ich muss jetzt so spielen. Ne? Ui. Wo bist du jetzt gelandet? Ah, anscheinend draussen. Okay. Wieso jetzt die Kamera nicht mitgeht? Vielleicht habe ich irgendetwas auf der Tastatur gedrückt, dass es jetzt auch nicht mitgeht mit der Kamera gerade, aber wisst ihr was? Hey! Ich möchte schauen, wie meine Kugel aussieht. Wo jetzt gerade sie steht. Also am Anfang ging es ja noch, aber jetzt nicht mehr. Ja, vielleicht habe ich wahrscheinlich irgendetwas gedrückt. Eine gute Position, muss ich sagen. Schlechte Position. Also von mir aus gesehen sieht sie gut aus. So, kurz noch ein bisschen Schwung holen. Ja, wow. So, ich kann nochmal schnell durch. Außer F darf ich nicht drücken. Ja, ich hoffe einfach, dass meine Freunde nicht missverstehen, wenn ich sage, ich kann einfach nicht einlochen. Zu spät. Ja. Ah, zu schwach. Ladehemmung oder was? Anscheinend. Hä? Komm schon. Ach, ich auch. Zu kurz. Höre ich aber oft. Triple Bogey. Gut, was haben wir da schön? Was ist jetzt hier die Gefahr? Entweder Risiko geradeaus oder einmal, nein. Oder? Nein. Probier mal aus, was du willst. Nein, nein. Ja, was? Nein, nein. Also, mach mal ja. Lass nicht der. Sehe ich aus, als wäre risikofreudig. Kannst du gerne knicken, du, hä? Nö. Ey, wie gesagt, mit der Maus zu schlagen, habe ich wirklich Probleme. Ah, übrigens habe ich, glaube ich, etwas wieder geklickt, wo die Kamera weggeht. Oder? Ja. Ui, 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 ui. Das ist doch, kann man nicht den reinpusten? Ey, das ist wirklich ein Millimeter. Millimeter drauf gewesen. Okay, wo ist das Loch? Also, da kann man einfach runter und dann geht es gerade rein oder wird der längere Weg außenrum? Ja, aber das ist doch witzlos. Ist es nicht? Man kann es einfach rein, theoretisch nur da rein, die kurz schlagen und dann einfach da kurz rein. Oh, ja, aber. Also ich muss sagen, das Design gefällt mir jetzt absolut gar nicht. Doch, doch. Ha! Ah. Willst du nachmachen? Nein, kann ich eh nicht. Weil bei mir das immer nur so rauskommt. Aber jetzt. Und dann ist hier noch eine Rampe. Verstehe das einer, wie das will. Mit dem Level. Aha. Oh nee, ich hasse das jetzt mit so einer. Wir müssen durch die Hütte genau vor allem, warte mal, man kann nicht mal an der Wand entlang. Aua. Nein, man muss durch die Brücke. Durch die Scheune, was das immer sein soll. So nicht. Aber Position ging, glaub ich. Nein, ist noch zu steil, glaub. Auch nicht besser. Ja, jetzt wird's witzig mit. Genau so. Wer hat eigentlich das ganze Hanf da so platt gedruckt? Tschüss. Oder wenn man die Bahn, ja, wenn man die Bahn anschaut. Ah, das ist Hanf. Ah. Hm. Deshalb triffst du nicht. Ja. Okay, gut. Aber kurz vor dem Loch. Ja, wieder ein Bogey. Boogie Woogie. So, jetzt Bahn anschauen. Nur hoch. Und, oder drüber oder unter. Kannst du drüber hauen oder hoffen, dass er runter geht. Oh la la. Ach, ja nein, da hat es noch eine Steigung. Okay. Danke fürs Hineinschießen, bitte. Also. Gut schon. Oder nicht? Hey! Wieso kriege ich die Maus nicht schneller? Ah. Whee! I believe I can fly. Schade. Wäre schön gewesen, wenn ich reingekommen wäre. Nein. Ah, es geht nochmal runter, oder? Nein. Nö. Okay. 16. Loch, So, kurz da. vor dem Ende. Letzte zwei. Ah, nee. Wir haben wieder den alten Bekannten wieder. Ja, aber der kann dir auch helfen, glaube ich. Hä? Je nachdem, wo du Nicht unbedingt. Wenn du drin bleibst, dann dreht deine Kugel doch immer mit. Oh, nicht gut. Oder so. Oder so. Ey. Bitte, danke. Frechheit! Wir können den Schlag abbrechen. Rechte Maustaste. Ah. Nur nachher machen und ein bisschen besser als ich. Dann Das geht doch überhaupt. Das geht bei mir überhaupt gar nicht. Siehst du? Ah. Ah. Da hat's ein Toilettenhäuschen. Musst auf Ja. gegangen. Gegangen, Alter. Nein, nicht schon wieder. Nein! Ich habe rechte Maustaste gedrückt. Ah, jetzt nervt es mich ja wirklich langsam hier mit der Steuerung hier. Entweder zieht die mir eine Maus einfach nicht nach oder das. Nein! Oder ich gehe jetzt einfach zu aggressiv jetzt ran. Wahrscheinlich. Oder zu wenig. Oder vielleicht. Oh, ah. Ja, was denn jetzt? Also jetzt wenigstens das. So, Also was haben wir da? Vorletztes Loch. Ach, einfach Ach nur du meine mal Fresse. einmal rundherum. Bumm. Zu wenig. Ah. Ja, wie gesagt. Aber eben, das ist genau das Problem hier. Danke fürs Führerschieben. Oder nicht? Naja, geht doch gar nicht. Wie soll man das überhaupt machen? Ah, warte mal, ich muss ab jetzt. Oh. Man muss über Ey, die Bahn. Oh. Ja, über die Bahn. So nicht. Danke. Viel Spaß. Oh. Ich darf glaub. Wo bin ich aber jetzt? Ah, okay. Hier. Und ich bin wieder da unten. Was blieb mir auch anderes übrig? Egal wie ich hingeschlagen hätte, das wäre alles im Ping-Pong gewesen. Ja, aber vielleicht einfacher von da, außer wenn ich dort nicht noch muss stehen. Gut. Ah ja, da darfst du ja gar nicht. Eben. Wirklich zu stark hier alles. Das ist fast von Anfang fast einfach. Nein, das ist zu wenig. Aber da bin ich jetzt halt Na blöd. toll, stellst du deine Kugel wieder vor meine. Ah. Aber wie? Aber wir haben noch vier. Oder du machst dann auf der Tastatur R und dann kommst du. Oh, also, zum Beispiel. Wow. Also, ich glaube, meint mit R willst du zurück zum Start kommen. Also mit F, meinst du eher? Nein, F ist aufgegeben, so quasi, hey, nein, ich habe keinen Bock mehr. Okay, Ah, aber ich habe stimmt nicht jetzt. aufgegeben, ich habe es geschafft. Wow, ey. Ui, ui, ui. Also das ist auch unnatürlich, dass eine Kugel so dermaßen Nein, nein. hochspringt. Nein, nein. Yay. Okay, jetzt gehst du wieder zurück. Warte mal, siehst du, jetzt kann ich R drücken, wäre ich ganz wieder am Anfang. Was vielleicht sogar. Also das ist die gleiche Ausgangsposition. Ja, aber ich glaube, es ist schlussendlich einfacher, wenn einfach gute Schuss für da, weil da musst du. Einfach, die bist einfach immer zu kräftig. Ah, jetzt, Ja, gut. Danke. Endlich. Und? Aha. Das Noch ist das letzte Loch. Und wo ist das? Die Fahne ist da. Einfach nur hoch und wieder. Aha. Also, warte mal. Ja, jetzt muss man den Winkel richtig berechnen. So nicht. Ah. Geodreieck führen. So auch nicht. Ja, vielleicht. Ah, nein, knapp daneben. Hey, so kräftig habe ich doch gar nicht geschoben. Blub, blub, blub. Also ich glaube, das wird jetzt unser absolutes Lieblingslevel hier. Oh, nicht Mist. schlecht. Aber ich glaube auch mal zurück zum Start. Weißt du, dass ich im Weg stehe, oder? Ja, ich glaube, so wenn ich jetzt im Start zurückgehe, dann. Aha, warte mal. Nein, eigentlich müsste ich nicht, aber. Ui. Und da wieder ein Ball, wo vorbeigeflogen ist. Also ich meine, hier, wenn du hier halt pro Ball einen Frank bekommst, den du hier rausfischst, dann wärst du wahrscheinlich schon innerhalb von einer Woche Millionär. Ja. Oh. Wieder zu kräftig, wieder zu schwach. Beim ersten Mal warst du kräftig, jetzt ist zu schwach. Jetzt musst du die Mitte treffen. Warte, mach gar. Ja, da. Hä, das ist der Startpunkt? Nein. Hey, das ist meine Kugel hier. Hä? Wieso du jetzt? Ja, ich hab doch R gedrückt. Du hast ja aufgegeben. Ich habe R gedrückt zum. Ach, egal. Ja. Anscheinend setzt den als Schlag oder so. Ah. Wieder zu stark. Dong, dong, dong. Ja, einmal Ping-Pong bitte. Mit extra viel Reis. Ja, Mist. Nein. Mist. Weil da sich ist festgepackt. Ja. Ah nein, gut. Das wär könnte jetzt noch fast etwas. von daher könnte es fast so funktionieren. Hm? Ha, ha, ha. Ah. Mach das nach. Nein, kann ich nicht. Gehst du auch rechts an die Wand oder links? Ja, oh, perfekt. Mein Ball ist noch im Spiel. Kleiner Abstecher, aber sonst. Ja, na. Ah. Nein! Das ist unfair. Absolut unfair. Aber ich bin jetzt irgendwie auf die Wertung gespannt, weil wir haben beide paar Bahnen gehabt, wo wir jetzt nicht so gut sind. Nein, das wird wahrscheinlich eine halbe Ewigkeit, bis ich das mal geschafft habe. Oder ne? Ah, oder doch auch nicht. Kaum gesagt, passiert das. Oh. Unentschieden. Unentschieden. Also wie abgesprochen. Aber Wer sagt das? vom Bild bin Einfach ich zweimal unglaublich. erst. Was? Vom Bild her bin ich zweimal erst. Weil das ist mein Bild. Also was mal. Als Erste. Oberer bin ich. Da oben bin ich. Ja, Der vom untere bist du. Bild mit der Krone. Mit dem Ding. Also. Ja, unfair. Unfair. Aber wirklich so, hey, bei der dritten Bahn 6:2, 11:7. Welche? Bahn 6? Dritte. Die dritte? Ja. 4, Was war nochmal die- 5. Was war, ich weiß keine Ahnung, was jetzt mal die dritte war. Aber du hast wirklich Die sechste- jetzt am Schluss noch. Genau da. Weil, oder die 17. Bahn, wo ich 11 gebraucht habe, du 5, du jetzt genau dort 10 zu 5. Also genau am Schluss hast du es eigentlich noch versaut. Du bist immer vorne gewesen. Theoretisch. Ah, Mist. Unentschieden. Das heißt also, machen wir morgen eine Revanche. Ja, Okay, morgen gibt's Revanche, Leute. Andere Bahn, anderes Glück. Ja, definitiv. Gut, also, Faski und ich sage jetzt also, ciao, ciao zusammen, bis zum nächsten Mal bei einer neuen Runde von Minigolf. Ja, merci und ade. Tschüss.